So, heute mal wieder mit der 1050 unterwegs. Gestern hatte ich eine Tour gemacht mit der Kleinen. Dabei habe ich die Kamera so blöd nach unten gestellt, dass man quasi gar nichts gesehen hat. Nur Asphalt und hier, das hier. Das war wirklich nichts. Ich fahre deshalb erstens zum Tanken, falls das am Sonntag doch noch was wird mit dem ADAC. Und zweitens, um meinen eigenen Fuß zu testen. Heute habe ich mal meine Daytona-Stiefel angezogen. Das sind eigentlich die heftigsten, ich sag mal die schwersten. Aber jeder Schaltvorgang tut weh, höllisch weh. Also nicht. Ja, das krieg ich den vierten nicht rein. Das tut Hölle weh. So ein kleines Ding, wie das einen so aus der Bahn werfen kann, das ist mir rätselhaft. Spätestens im Herbst, sag ich mal, oder im Winter, wenn die Preise wieder so ein bisschen nicht ganz so auf dem Hype sind, wirklich mal bei Honda vorbeigucken. Das hat so keinen Zweck mehr hier. Das macht keinen Spaß, wenn jeder Schaltvorgang wehtut. Das lenkt auch ganz schön ab, weil du immer überlegst, ach, sollst du jetzt oder sollst du nicht schalten, weil das tut ja wieder weh. Also sowas habe ich noch nicht erlebt. Genau da, wo der Fuß auf den Schalthebel, beziehungsweise wo der Fuß unter den Schalthebel kommt beim Hochschalten. Das muss ich mir gleich schon überlegen, wie ich da wieder unten drunter komme. Deswegen gucke ich da auch mal hin. Ah, Hölle. Ich glaube, ich muss den Schalthebel noch verstellen. Ja, und die Wetteraussichten sehen ja auch nicht besonders berückend aus für Sonntag. Da hat er heute Morgen was von schweren Schneeregen-Schauern und Graupelschauern erzählt. Also Mut macht das auch nicht gerade. Oh, scheiß Blitzer hier, wo kommt der denn her? Der scheint auch noch echt zu sein. Da stand immer so ein Fake-Blitzer. Aber der sieht echt aus hier. Gucken, dass ich gleich den fünften finde. Ja, überhole mal eine Kurve, du Pappnase. Das habe ich mich nicht getraut gerade. Ich hätte gekonnt. Nee, das lassen wir mal lieber. So macht Motorradfahren nur noch so eine Art Restspaß. Schön ist das nicht.